gibt ja gar nicht trotz frech das OBS einfach gecrasht gibt ja total gar nicht trotz frech crasht das Programm einfach ich sehe so rechts im Augenwinkel ja ja mir ist ein Programm gecrasht einfach zugegangen ich bin noch da ganz komisch frag mich nicht ich hab bloß im Augenwinkel das Programm schließen sehen kann ich nicht begründen warum wieso weshalb ganz komisch toll jetzt habe ich natürlich wieder zwei Pfeils hochzuladen weil er jetzt geteilt hat den Pfeil noch irgendwo Gemisch sehe ich nicht hier noch Gemisch mitgeschleppt ach das bringe ich denn alles vom Heimatplaneten aus mit wir lassen den zwei Verpacker noch hier die letzten Viertelstunde habe ich dann noch mal eine extra Datei das sieht doch bei mir so komisch aus was war das denn ich würde ja sagen Alpha das Spiel ist leider schon raus aus der Alpha also ja Interessant. Kannst du halt nicht mehr skippen. Wo haben wir das denn? Da hatten wir das einfach nochmal neu. Wir haben hier dieses Symbol. Ja, einer fehlt noch. Den machen wir dann aber morgen. Da habe ich heute keinen Nerv mehr für. Ich fliege erstmal zurück zum Heimatplaneten und da muss ich den morgen Verpacker mitnehmen. Um die ganzen Kram von Glazio wieder wegzukriegen. Aber das hat OBS lange Zeit schon nicht mehr gemacht. Das hat einfach so gecrasht, dass es ohne irgendwelche Meldung einfach zugegangen ist. Bestimmt schon zwei, drei Monate her, wo ich das das letzte Mal mal hatte. So ein Speicher ist auch nicht, also 13 Gigabyte von 31,9 belegt. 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 Da ist das. Die Basis. Genoche schafft heute. Zwei Planeten freigestalten. Das eine war zwar bloß ein Mond. Der ging schnell. Ob er ihn noch geschafft, denke ich mal. Morgen nochmal. Erstmal speichern. Hatte ich hier war. Okay. Sind noch nicht mal eine Viertelstunde, ne? Sechs Minuten, sieben Minuten. Ja. Aber ich bin fertig für heute. Reicht mir. Genug Astronia gespielt. Ich werde jetzt ausmachen. Danke fürs Zuschauen. Die Followers und Donations. Danke. Danke. Danke fürs Zuschauen. Bis morgen. Tschüss. Tschüss.